Leipzig, du bist der größte Hurensohn, der in Deutschland ein Verein ist. Ich ficke dich. Diese elf Spiele, die dort spielen, ich ficke auch alle. Deinen Trainer, ich ficke von seiner ganze Familie. Diese elf Spiele, die im Red Bull Leipzig spielen, ich ficke eure ganze Verwandtschaft. Ihr seid die größten Hurensohne. 30. Minute 1-1, kein Tor. Ihr habt unsere Schweiß weggenommen. Ich nehm eure Kalle raus. Verlass Deutschland, ihr Hurensohne, aneinander auf Rappen des Game. Facebook, sperr mich, ich ficke laget sich. Da, und nimm diesen Schein, ich steck ihn in deinen Arsch, du bist eine Hurensohn. Ich ficke laget sich. Red Bull, ich trinke auch keine Brau. Oh, skuchuchuchu. Mario hat 10 Mini-Sterner. Yes. Mohamedo Abduzl! Yes! Abduzl! That's not so good. That's not so good. Mario Party Ansager in Smash. Yes! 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 Es erwischt mich nicht! Hast geschafft! Hei! Hello, andere Zuschauer! Welcome to my video! Okay, was muss ich hier machen? Schei-geil Carmack gewinnt Oder Einfach nur treffen lassen Ich hab gewonnen Ich bin Superstar Wenn der den Siegtreffer hat Wieso? Es sah so gut aus Ich hab gewonnen Aber ohnehin ich das Spiel Also das Brett Tja Genau Denn diesmal hab ich gewonnen Und ich hab gewonnen Cute Ciao Ich hab gewonnen Ciao Mohamed Abdel Yes Abdel Abdel Abdel